Mir goh jetzt mal Moros versteckte Waffe geholle. Ach du Scheiße, was isch hier? Was isch hier? Ja, hüt han i nìt so Angscht. Ja, hüt geht's grad so. Oh, Wolfsbane. Boah, nee. Du bist eine gute gsi, aber jetzt ist es vorbei. Hallo, da ist Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Folge Let's Play Resident Evil 8 Village auf Schweizerdeutsch. Okay. Wo sind wir verblieben? Genau, wir sind hier zurück zum Duke gekommen. Es ist Nachmittag, nicht morgen so, wie ich zuerst gemeint habe. Und, genau, wir haben das letzte Mal noch das Tape vom Heisenberg gesehen. Der hat uns irgendwie gesagt, wir sollen das vierte Flakon bei der Festung holen. Und dann haben wir dann den Test bestanden. Hat aber gesagt, wir sollen zuerst zum Friedhof gehen, haben noch da das Cadeau gesehen, haben den Moro besiegt. Also das Cadeau haben wir näher gesehen und das mit dem Heisenberg schon nach dem Moro gewesen. Genau, und jetzt sind wir hier und ich habe zuerst gemeint, Suchst du nach etwas Bestimmtem? Ja, schnell heute das Zeug anschauen. Ich habe zuerst Bitte gemeint, sieh dir auch meine neuen Waren an. Dankeschön. Ich habe zuerst gemeint, wir gehen doch noch schnell dort schauen, wo Moros versteckte Waffe ist. Dass wir dort vielleicht irgendwie noch können, Oh, die Waffe zuerst bekommen, bevor wir dann auch dort oben links steht, die Festung aufsuchen, bevor dass wir das machen. Und ich würde sagen, das versuchen wir jetzt in dieser Folge. Und vielleicht können wir auch schon die Festung Du gehst aufsuchen schon? In dieser Folge. Jetzt ist die Frage, haben wir Heiltränke? Ich glaube es nicht. Können wir herstellen? Ja. Aber können wir auch anderen Stuff herstellen? Flintenmuni wäre Du wieder willst mal dich nur nice. umsehen, tu dir keinen Zwang an. Schauen wir mal, ob wir Flintenmuni kaufen können. Wir können Flintenmuni kaufen. Let's buy all of them. Ja, was sonst noch? Nein, das ist eigentlich sonst, glaube ich, gut. Werkstatt, die Waffen auf. Oh. Die Knarre. Ich brauche ja schon länger nicht mehr die Lemmy. Da investieren, würde ich sagen, lohnt sich. Mit Vergnügen. Magazingrösse tun wir auch mal eine Runde rauf. Und machen wir doch gleich alles, weil die Mit Waffe ist Vergnügen. Nämlich relativ nice. Und hier tun wir die Feuerkraft auch nochmal eine Diese Runde Hände rauf. sind geschickter, als sie vielleicht Und aussehen. Magazingrösse längt leider nicht mehr. Okay. Sieh es als Investition, Ethan. Ankauf. Können wir noch irgendetwas verkaufen? Nope, geht nicht. Okay, ich würde sagen, wir machen jetzt nochmal schnell so ein eine Loot-Folge. Auf Wiedersehen. Ja, tschüss Duke, danke vielmals für das Geschäft. Es ist wirklich sehr angenehm mit dir. Machen noch mal ein bisschen eine Loot-Folge, dass wir richtig bündig ausgerüstet sind, für wenn wir dann dort hergehen. Und da hinten jetzt nämlich noch Geflügel und mechanische Tür. Wir haben jetzt die hure Kurbel. Und mit dieser Kurbel sollte man das können auftun, das Dingenskirchens-Teil. Und hier eigentlich hat es auch noch eine Zugbrücke, wo wir können mit der Kurbel betätigen. Aber geht alles muss nicht sein. Okay, gehen wir zuerst mal dort zu der mechanischen Tür. Und schauen noch schnell, ob wir können. Tun wir doch das noch herstellen? Oh, fuck. Mine, ja, let's go. Geht nur eins Erste-Hilfe-Arznei. Längt nicht ganz. Nehmen wir noch da da. So. Auf Merci Wiedersehen. Und adieu. So. Jetzt ist das nämlich dann da irgendwo da hinten unter. Ich mache mir noch ganz schnell ein bisschen respektive den Ton auf meinen Kopfhörer ein bisschen lauter. Dass ich ein bisschen mehr verklüpfe. Und by the way, ich spiele ging wie ging im Dunkeln. Okay. Hier. Brunnen, nein, das wäre die richtige Kurbel. Die da, genau. Und das Ding da mal öffnen. Sehr, sehr, sehr schön. Ja, und dort, wo Moros versteckte Waffe ist, vermute ich halt schon ein bisschen, sollen wir schauen, dass wir die Tiere nicht gleich rauslassen. Okay, wisst ihr was? Wir haben ja genug Muni. Wenn ich sie dann auch würde brechen. Okay, irgendwie ist mein Aim ein bisschen aus der Übung. So. Einmal Geflügel. Ist das irgendwie ein saftiges oder ein sehr saftiges Geflügel? Nein. Okay, da hat es noch mehr Stuff. Was? Okay. Warum ist da ein Pfeil dran? Hier, der zeigt irgendwie hier ein Boden. Hä? Haben wir die irgendwie? No. Was? Hä? Ah! Wahrscheinlich hat der Pfeil auf das gezeigt. Gelb, Gelbquarz, gelber Pfeil, gelbes Quarz. Macht doch Sinn. Oh, da können wir noch rauf. Mal schauen. Hoffe nicht, dass uns da gerade irgendetwas anspringt. No. Wenn wir schon da oben sind, oder? Ist das this way vom Heisenberg? Well, I don't fucking know. Ah, dort ist irgendein Schatz auf dem Dach. Und da ist irgendein Dude am Hängen. Aber der hat keinen Kopf mehr. Hoffe ich auch. Taubenblutrubin. Oh. Okay. Nice, I guess. Der ist toter als tot, der Dude dort oben. Okay, ich habe das Gefühl, wir können das kombinieren. Und zwar, wo haben wir ihn? Da, ja, kombinieren. Sehr schön. Jetzt haben wir nämlich schon ein Part. Und ist jetzt fang wertvoll. Und das wird dann auch ultra wertvoll. Wobei, es ist noch nicht sehr wertvoll. Ah ja, jedenfalls, ja. Wir gehen jetzt mal Moreaus versteckte Waffe holen. Wo anscheinend gar nicht so gut versteckt ist, wo sie ist ja hier auf der Karte sehr einfach zu erkennen. Jo. Ja, in den letzten paar Folgen ist noch so ein bisschen eben die Umbrella Corp hat wieder irgendetwas, ja, damit zu tun. Und also ist ja schon eigentlich von Anfang vom Game klar gewesen, aber Labor. Aber was denn auch genau, das werden wir auch dann irgendwann mal herausfinden. Weiß ich gar nicht, was wollte ich für eine Waffe nehmen. Ich glaube, ich nehme zuerst mal die Knarre. Die ist ja jetzt, glaube ich, recht badass-mässig getroffen. Okay. Neues Gebiet, aber momentan geht's noch gut so. Ja. Ja. Momentan ist es voll okay. Oh, Gott. Oh Gott. Natürlich, wenn man es sagt, Moment, ach du Scheiße, was ist hier? Was ist hier? Es geht hier ab? Es geht hier? Oh, okay, die Vögel sind es. Da, die Vogelviech-Dinger. Ah! Die! Okay, mein Aim ist wirklich ein bisschen out of practice. Oh, ah. Oh Gott, Gott, Gott. Okay, das ist bitte nicht Move. Nice. Okay. Dankeschön. Mal recht Post abgegangen. Irgendwo ist noch irgendetwas rum, ich höre es. Oh! Oh! Gott! Von wo? Okay, das ist nicht cool. Das ist nicht cool. Okay, falsch Weg, Boys. Okay, einfach drauf losballern. Mit meiner OP-Knarre. Einfach alles einsammeln, was ich finde. Sehr schön. Okay. Ja, wo ist denn Moreaus versteckte Waffe? Und by the way, was ist das für ein Hurenhaufen? Das alles Rinder oder Hirsche oder Rehe? Krank, das muss hier stinken. Das kann ich mir gar nicht, das wollte ich mir gar nicht vorstellen. Oh! Da hinten ist auch noch etwas. Okay. Ein hübsches kleines Gebietli haben wir da. Was haben wir da? Oh! Meerjungfrau, das heisst, es wird die beim Moro sein. Nice. Hier können wir auch noch schnell da das Böckli looten. Zerstören. Pistolenmuni. Ja, haben wir eigentlich mehr als genug, aber we take that. Man kann nie genug Muni haben, seien wir ehrlich. Man kann wirklich nie genug Muni haben. Okay, da ist irgendwie auch noch etwas. Magnum. Oh, ist echt Moros versteckte Waffe. Fucking Magnum. Oh Gott! Okay, ich hab gewusst, da innen ist irgendetwas, aber ich hab nicht gewusst, dass das Ding so nah ist. Okay, und ich habe vorhin noch. Oh, Scharfschützenmuni. Ich habe vorhin noch so schön plagiert von: Ja, heute habe ich nicht so Angst. Ja, heute geht's grad so. Hat man dann das Gefühl gehabt und er war dann doch nicht gewesen, hä? Okay, wir haben zwei blaue Häuschen, wunderschön. Dort oben haben wir noch ein Häuschen mehr und dort innen ist Moros versteckte Waffe. Gehen wir doch mal noch hier oben schauen. Oh, ein bisschen James Bond Action. Kraut. Okay, was sind denn die Dudes? Hat ja noch mal so eine richtig kleine Siedlung hier. Ah nein, da bin ich ja schon gewesen, in diesem Häuschen. Dann chillen wir uns doch mal auf das Hausdach, oder wo die James Bond Action uns so herführt. Das sehen wir jetzt. Dun, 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 da, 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 da. Okay. Da innen ist irgendein grusiges Ding. Wollte ich da rein schauen oder verklüpfe ich dann einfach? Oh Gott, wie die Sau. Zuerst mal das Gebiet sichern. Schön alles rundum abchecken. Kostige Reste aufsammeln, die irgendjemand da verstreut hat. Und anstatt dass wir da einfach die Haupttür reingehen, gehen wir sneaky hier rein. Oh Gott, was ist es? Is it just a like? Ja, es ist nur ein Like. Bam, bam, bam! Bam! Bam, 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 bam. Schöne Effekte. Okay, aber irgendetwas ist da draussen noch. Jetzt ist es gerade ein bisschen zu ruhig. Oh. Oh, Wolfsbane. Boah, nee. Was schaffen Sie Platz, indem Sie Objekte neu an oder bewegen Sie die Objekte, die Sie ausrangieren möchten, in die Zwischenablage rechts. Okay, wie mache ich das? Was wollen wir ausrangieren? Hä, was hat das da für? Ah, das sind wahrscheinlich, wie gut sie updated sind, oder? Ah nein, ist nicht in Köder. Kann man nicht in Köder machen. Okay, wir müssen den Platz besser anordnen, aber ich sehe, wir haben noch Platz. Nein, nein, nein. Da, da. Da. Ja, es wird keinen Platz haben. Ja. Nope. So, ein hure Chaos. Aber. Bam. Hä? Why does this not work? Hallo? Okay, jetzt wollte ich hier, das da herbewegt. Das da hier herbewegt. Das da hier herbewegt. Das haben wir eigentlich so. Das da hier her. Und das da hier her. Das da. Da, da. So. Voila. Sehr schön. Okay, was haben wir hier noch? Mutter Miranda hat mir einen Berg geschenkt. Ein Berg? Okay. Hier kann ich ganz viele Experimente mit dem Kado machen. Es ist mein geheimes Labor. Okay, das ist Moro sein Labor. Der ist auch, wie gesagt, eben auch mal noch recht normal gewesen. Heute habe ich drei Experimente mit dem Karo gemacht, aber sie sind alle geplatzt und haben alles dreckig gemacht. Ich habe das Karo eingepflanzt und dann habe ich mit einer Nadel Wolfsblut ins Rückgrat gespritzt. Das Versuchsobjekt hat sich stark bewegt und dann meinen Assistenten getötet. Okay, ich konnte es nicht in den Griff kriegen. Deshalb habe ich es in einen Käfig getan. Jetzt muss ich es füttern. Okay. Okay, mit dem Kado. Er hat das Kado irgendjemand eingepflanzt und dem dann Wolfsblut ins Rückgrat gespritzt. Und das ist sehr wahrscheinlich näher zum einem Like geworden. Also irgendwie macht der Moro hier kranke, hure abgefuckte Experimente und hat wahrscheinlich näher so: Fuck, da ist etwas Grosses. Hat wahrscheinlich näher die Viecher hier geschaffen, also eben die Likes und. Oh. Oh Gott. Oh Jesus, oder ist das? Oh mein Gott, okay. Okay, habe ich leider nicht mehr. Oh Gott. Okay, du zuerst mal die da hier ausrüsten, dann brauchst du halt schnell alle Muni. Okay, die Likes, wir wissen jetzt einmal schon mal, wie die Likes entstanden sind. Nicht haargenau, aber mit dem Kado einmal irgendwie. Das hat der Moro den Leuten eingepflanzt. Gleichzeitig hat er, ja, vielleicht ist schon nur das mit dem Wolfsblut, ich weiß es nicht. Aber die Likes könnten eben auch die sein gewesen. Und er das dann hat eingespritzt. Jedenfalls sind auch all die Likes und auch andere Viecher Versuchskaninchen von weiss nicht was für Shit. Okay, das ist irgendwie neu, oder? Oh! Kristallene Bestie. Holy fuck. This gun is fucking OP. Was sind das gewesen? Zwei, drei Schüsse? What the fuck? Okay, Moro hat sehr wahrscheinlich ganz viele Menschen verwandelt in abgefuckte Viecher und hier ist es dann wahrscheinlich gefüttert worden. Das sind Kadaver von dem. Aber jetzt ist halt die Frage, sind es Likes? Ich glaube nicht, dass die Likes waren. Ich glaube eher, dass es die Bestie da, die wir jetzt gekillt haben, war. Das grosse Büsi-Monster da. Nein, kein Büsi. Wo wir killen keine Büsis. Einfach das grosse Monster hier. Okay, wir haben unten noch mehr Leute. Okay, das ist interessant und irgendwo durch gibt es auch Sinn, aber ich weiß immer noch nicht, was das Kado ist und von wo das Kado kommt. Also die Mutter Miranda hat es ihm gegeben, aber von wem das der auch vorher ist, habe ich ehrlich gesagt keine Ahnung. Blendgeschoss, okay. So, ich glaube, da oben haben wir gut gelootet, gut und genug gelootet. Wir sind jetzt gleich auch schon bei 18 Minuten, also vielleicht noch nicht ganz bei 18 Minuten in Folge, ich weiß es nicht recht, aber wir sind jetzt hier schon 18 Minuten am Laufen und wir gehen jetzt mal noch zurück zum Duke. Schauen, ob wir noch ein bisschen Muni können kaufen für die Waffe von Moro, auch nicht. Aber shit, ich will unbedingt mehr. Oder ist das Magnum? Ich weiß es nicht. Vielleicht ist es einfach Magnum-Muni. Das könnte schon Sinn machen, vielleicht irgendwo durch. Genau, wir gehen jetzt zum Duke. Verkaufen die Bestie. Schauen, ob wir etwas Schönes Neues können kochen können. Irgendein Gericht oder so. Wenn ja, machen wir das und schauen irgendwie allgemein mal ein bisschen, dass wir in unserem Inventar ein bisschen Platz machen. Und irgendwie, wenn wir dann geile Sachen finden und einfach keinen Platz haben, ist das nicht so schön. Jetzt, wo ist echt der Weg gewesen da? Ja, this way, Papa. Nope, wir gehen da durch. Okay. Eben zurück zu diesen Likes und dem Wolfsmonster. Vielleicht doch auch die Likes, die von Moro erstellt wurden und doch nicht nur das grosse Monster. Ich weiss es Suchst du nicht. Nach etwas Bestimmtem? Ich weiss es nicht recht, okay. Wenn du willst, kann ich deine Waffen aufrüsten. Gegen eine kleine Gebühr, versteht sich. Für die Lemmy brauchen wir nichts mehr. Aber du kaufst doch sicher. Das ist einfach wertvoll und nicht kombinierbar. Du kaufst sicher den. Du kaufst das da ganz bestimmt. Das wollte ich dir noch nicht verkaufen. Ja, let's go. Betätigen. Klimpergeld. Jetzt schauen wir mal, ob wir Dukes Feinkost irgendein neues Rezept können. Ja, eins Wild fehlt uns hier, dammit. Na, da fehlen uns ganz viele Fische. Ja, es fehlt uns immer Die irgendwo Sicherstellung etwas. Mal sehen, was du auf dein Auf deiner Reise alles finden wirst, ja. Blöderweise. Ah, das wird hure knapp mit dem Inventar. Aber ich will das Zeugs nicht ausrangieren, weil das wäre doof. Kann ich die nicht stacken? Die kann ich nicht stacken, was? Okay, I got an idea. Du kommst da. Du kommst da. Du kommst da. Da. Ich weiß nicht, ob das viel mehr Sinn macht. Vielleicht ein bisschen. Ja. Ja. Ja, es geht so. Dann kannst du ja noch hier kommen, jetzt dort eine kleine Lücke. Ja, ich weiß nicht, ob das Sinn macht, das, was ich da zusammen bastle. So, jetzt hat es da in der Mitte ein bisschen Platz und da jetzt noch ein Feldchen Platz. Deiner Reise so alles findest. Okay, ja, 22 Minuten. Ich glaube, es. Wir tun schnell speichern und dann machen wir uns auf den Weg zum Friedhof, oder Heisenberg gesagt, wo er auf uns wird warten. Wenn wir ja auch genug Sachen haben, Flintenmuni. Flintenmuni ist wichtig. Und Arznei warten wir noch. Okay, zuerst mal Runde speichern. Und gespeichert ist, okay. In dem Fall geht's jetzt ab zum Heisenberg. Schauen, ob wir das bestehen. Also wir wollen jetzt die hure Festung aufsuchen. Okay, dann kannst du da mal anfangen zu wechseln. Ich habe zwar, glaube ich, hier nur Blendgeschoss. Das bringt, glaube ich, nicht viel. Ja, das ist gar nicht so bad, Blendgeschoss. Ja. Ich weiß es doch auch nicht, Leute. Ich weiß es doch echt auch nicht. Da hat man eben schon auch noch, glaub ich, Gebiet gehabt. Hat sicher auch viele Fische dort. Ich weiß es auch nicht recht. Aber das Dorf ist auch nicht ganz, aber fast blau. Okay. Off zu Heisenberg. Rose is waiting for you. Okay. Wieso sollte ich an dem trauen? Warum? Oh. Okay. Okay. No! Sorry! Aber das ist nämlich, glaub ich, wild. Ja. Und wisst ihr, was das heisst? Wir können Duke etwas herstellen, wo uns näher Platz im Inventar spart. Juhu! Und, by the way, uns einen nice Bonus gibt. Yeah. Hello, Mr. Duke. Stets zu Diensten. Yes. Dukes Feinkost. Okay, das, was wir noch wild gebraucht haben, ist das da hier gewesen. Oder welches? Das da könnte man nicht. Ah, das haben wir ja schon. Bläh. Okay, dann wäre das da hier. Und das gibt Sinn, wo deine maximale Gesundheit steigt beträchtlich. Das ist nice. Ja, let's go. Nur nicht nachlassen. Danke. Dann will ich mal. Und Duke köchelt für uns. Danke für deine Geduld. Hier deine Portion. Essen. Wie heißt das Gericht? Tochitura de Pui. Oh, nice. Kein schlechtes Mahl. Deine maximale Gesundheit. Die Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub Duke. mir, mein Freund. Ah, Duke, ich kenne den Spruch jetzt langsam und Das wird ein Festmahl werden. Ja. Okay, jetzt können wir doch noch schnell schauen, ob wir das Inventar mittlerweile. Ja, es hat einmal. Hat es mehr Platz gegeben? Das ist jetzt die Frage. Oder können wir es besser arrangieren, vielleicht jetzt? Das hure Chaos habe ich da. Oh! Maybe like that? Maybe. So. Das fragt mich nicht, es gibt gerade ein bisschen Chaos. Ich werde das mal alles schön geordnet haben. Die brauchen wir eigentlich eh momentan grad nicht. Und werden wir auch nicht mehr. Wisst ihr was? Der Duke kauft ja den Willkommen, Scheiß. Let's go. Du bist eine gute gewesen, aber jetzt ist es vorbei. Und das wäre. Die Lemmy, die verkaufen wir eigentlich auch, oder? Okay, ja. Die behalten wir. Das ist die, die wir nicht im Gebrauch haben, glaube ich. Wo wir nämlich die im Gebrauch haben. Mal schauen. 27, 1,5. 69, 1,6. 2,6. Die 2,5 und 7 und 6 und du bist auch draussen. Aber du bist eine hure schöne Flinte gewesen und mit dir habe ich wirklich sehr tolle Momente erlebt. Aber ich muss leider mich von dir verabschieden, weil ich brauche den Platz im Inventar. Die ist richtig geil. Und das ist Magnum, ja. Das ist Magnum. Also die verkaufen wir definitiv nicht, weil die ist OP as fuck, okay. Leute, sorry. Let's go. Tschüss, das ist super gewesen. Brauchst du es nicht mehr? Oh mein Gott. Ich glaube, Zu wir wundern. können es ja dann auch wieder kaufen. Heiß zu leben. Ja. Einfach für viel höheren Preis. Ah, sie hat natürlich auch die Sachen noch drauf, die wir dran da haben. Hier war Superwaffen. Ein Gut. gutes Geschäft. Das muss ich. Okay, so, jetzt haben wir doch schon mal ein bisschen mehr Platz wieder. Es bringt ja nichts, alle Waffen zu sammeln, wenn ich sie gar nicht brauche. Jetzt versuchen wir das da mal richtig ordentlich zu machen. Oder einmal so ordentlich, wie es geht. Und du kommst da rauf. Du kommst hier. Du kommst da. Es muss keinen Sinn geben, es muss einfach Platz haben. Das ist so ein bisschen mein jetziges Motto. Et voilà. Ganz viel Platz für Waffen und Bullshit. Schon sagen. Dann würde ich aber sagen, ist das doch nur die Loot-Folge gewesen und wir gehen in der nächsten Folge jetzt definitiv zum Heisenberg. Ja, und ich bin gespannt, was wir dort werden erleben. Und ob das vierte Flakon einfach so einfach zu finden ist, das weiß ich nicht. Das werden wir alles in 3 Tagen herausfinden. Ja. Ja gut, dann möchte ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!